Okay, nehme ich auch wieder auf. Okay. Hallo! Welcome Hallo, to Swiss YouTube. Tactical Gaming on YouTube! Bitches! Yeah! Ice cream, yeah! Hardpull, fick dich. Ah! Ah! Troll. Das ist so Ich glaube, du lustig. ziehst heute Also, ich tue das Video in die Videobeschreibung, das ist so ein komischer Satz. Yeah, ice cream! Yeah! Ah, Genau, das Video tue ich in die Videobeschreibung so. Und Hardpull kannst du von meiner Seite her vergessen. Only need to click once. Minions have spawned. We can either do this the hard way or. Oh, wait, no, there's just the hard way. Why can't I get a straight answer? It's Hard way or. Oh, no! Oh, da oben. Misery Was macht denn der Cape? Company. Oh, Lebensrettername. A nice target. Yeah, Ice Cream. Das ist alles, was ich kann machen. Na, mir hilft mir! Ah, Mist, ich verrecke gegen den. Das ist kein Smite. Kauft dir Smite. Und tot. Ich habe die Schuhe gekauft in der. Das ist eine Rüstung. Das ist eine Machete. Ich mache jetzt mal. Fail, Machete die kaputt. Mann. Ich bin jetzt hier schneller unterwegs als auf dem 3 vs 3 Map. Ist doch ein Beschiss. Ich mache Armor Pen, du Idiot. This whole living thing is highly overrated. First blood. Ah. Desolation. Ah, schon Gank bekommen für den Shyvana. Du. Nein, Botlane. Ah, early. Misery loves company. For Ja, top. Der Darius müssen wir schnell irgendwie zu Boden bekommen. Spart nicht aus. So Mensch. We shall see. Yeah, I come to save the day. Alright. Affliction forever. Ja, ich brauche wirklich Hilfe. Ja, ich mal nach dem Roten gehen. Der Post ja schön, da kann ich gleich nach dem Roten schön kommen. Ich kann auch ein bisschen abpushen. Ah, wegen dem. Kassadin ist schon fast tot. Er hat zwei Towerschläge kassiert, der Idiot. Gut, das ist so etwas verfällig. Ja, aber gib Gas. Ja. Gib dir wieder Ruhe. La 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 la. Ist gut. Mhm. Er ist Ah, so der Pfeil hat sich voll mein Stürmer geflasht. in deine Fußstiche. Ja. Geht Das ist aufgeladen, gut mit. losgestürmt, wer flasht sich rein? So ein Depp. Und wieder der Null. Ice Cream, yeah! Ice Cream! Yeah, Ice Cream, yeah! Also Rana top. Ah. Ah! Jetzt kann ich nicht, Mann. Ist doch ein Noob. Ja, schau mal seine Leben an. Ja, aber du nicht Tower Dive gegen den. Jetzt. You have slain an enemy. Ja, jetzt will ich das Schild holen. Tot. Nicht. Fuck. Oh. Hoffentlich tut die Bot Verdammt. nicht versagen. Nein, mal schon ein bisschen. Ich geh mal Ich geh gegen. Ich geh besser Base, jetzt sind zwei top. Ich bin ein Out of Mana, Mann. Wieso bin ich nicht zurückgelatscht und habe mich nicht teleportiert? Ice Cream! Ja, das ist die Begründung. Ja, das ist so der Dude. Is coming. An enemy Ja, has zu been Dota slain. gespielt. Oh Mann. Kill. Yeah, ice cream! LOL! Lol. So, komm mit, ich kann ganken. Er pusht mich jetzt ein bisschen heftig. We shall Ja, bevor, Okay. Bevor er 6 wird! Bastard. Der Schatten einfach. Darius SS. SS in deine Ah. Der Charakter macht nicht, was er sollte. Well, nein. Wow, das sehe ich. Darius wieder da. Ja, gesagt, ist gut. Aber Darius ist noch nicht. Ist nicht gewartet. Also, Sind wir ein bisschen Darius Geld ist weg. gewartet. Hahaha, haha. Gott, bist nicht Mein gewartet. Money. Ah, mein Money. Ah, oh, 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 komm her. Welcome to the party. Dumme Frau. An enemy has Oh, ein Bös. Alle machen Kills, außer der Carry. Ja, so Exhaust dabei, die Flasche. Klasse. Rot ist ab, rot ist ab. Du musst mir nicht gerade top noch einmal machen. 40 Sekunden hat er noch einmal Exhaust. Ah, jetzt habe ich gerade keinen Konterpush gemacht. Scheiße, ne, Ice Ja, Cream. die Ulti, ja, die Ulti, ja, die Ulti. Schwächen ein bisschen, komm. Zack, alles möglich. Oh Mann. Drauf, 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 drauf. Hast du gar nicht Hat er gebraucht. Gar nicht. Ist ja lustig. Er hat gesagt, er ist der Counter. You only need to click Und er hat gesagt, Top ist der Olaf der Counter. Du machst mehr Burst Damage als der Darius. Jetzt habe ich nicht, eine neue Jagd. Moment, darf ich ihn von hinten mit der Ulti nehmen? Auf jeden Fall, was du willst. So, jetzt zurück. Mit 40 Leben. BAM! Ah, wie Das geil. ist schön, Alter. Hast du das gesehen, Wischu? Nee. Ja. Oh Mann, das müssen aufnehmen, so geil. Weißt du, er hat so, mit der Axt hat er ganz wenig Leben gebracht, und dann was nachher mit der Ulti einfach hinten aus dem Busch raus. Paff, schnell genommen. Ah, das ist lame. Ja, ist es. Das ist lame, das ist lame. Oh scheiße, ist Ivana ist da. Ja, Schafft der ihr? Dings ist in der Mitte. Oh, ihre Ulti. Über den Fall, nicht. Die macht Double Strike, die hat. Double Strike hat sie nicht gemacht, die hat es überlebt. Sie hat noch zwar auch Anna gehabt. Kassadin muss. Ist geil, sie Ah, ist wieder postet. da. Irgendwie getraut sich der nicht mehr so, der Kassadin. Darius top nicht gewartet, Dead Tower's Finest. aber der gibt jetzt auch kein Geld mehr. Hue, ich komme. Ja, ja. Was mir lenkt. Kannst einfach Machst mir gehört. kein Damage, ja, Dornenpanzer, du Löwe. Was zum? Das ist Thornmail. Ja, weißt du, wenn es so gut läuft, dann tue ich ein bisschen trollen, oder? Geht mit dir, Alter. Für was? Jetzt im Ernst. Korki macht absoluten Schaden, Darius macht nicht den OP-Schaden. Ah, Kassa das ist Korki AP. macht absolut. Ja. Da Das lebst ist so du. ein Kennst du sie Hardcore-Idiot. passiv nicht, oder? Er macht 10% mehr Damage. Ja, er macht 10% von seinem normalen Schaden als absoluten Schaden. Ja, jetzt. Der macht trotzdem Schaden. Thornmail wäre gegen Irelia oder mehr fein. You only need to click Ist ja lustig, wenn man es toll mehr hat. Da Kasse, nur mit Zaubersprüchen Damage macht, das ist nicht. Er greift auch normal. An enemy has been slain. Ja, aber nicht so stark. An ally has Ah. Das ist Shyvana. Nein, Darius hat ihn bekommen, ja, so lame. Tralalala. La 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 la. Er hat ja nichts mehr gesehen. Komm daher. Faust aufladen. Ah, verdammt. Ha, hat Ulti gewählt. Ah, Der hat hier Mitte geil. keine Chance. Oh jö. Sweet. Du hast zu viel Rüstung. So ist probieren, meine Hübsche. Ey, push nicht top. Ey, du verreckst noch. Ist ja noch geil finden, ich bin noch nie gegankt worden. Das sehe ich. Mhm. Du bist ja hure Ice Cream. Lässig. Lustig, hä? Oh, Ja, Mann. stop. You have slain an Ah, Fail Ward. Ey, Top Fail Ward. Ja. Nice. Das ist voll Ice Cream, hä? Nein, ist voll Ice Tea, Mann. Mitte. Ja, ich geh schon. I let my hands to the top. Ah ja, Darius Mist. Der hat mich eben vorhin Ah. umgenietet. Dann hat, nein, Kastin hat den Kill bekommen, aber er ist mich auch gegangen. Ah, er hat mich Soul auch Man eigentlich nur Auto-Attacks oder? Ja, nur Basic Attacks. Wäre noch ein bisschen heftig gewesen, wenn es jeglichen normalen Schaden zurückschießt. Boah, der Schuss. enemy has destroyed a turret. Aha. Ich hab nicht. Ich helfe mal mit ein bisschen. Oh. Wir klauen Blue. Für mich, hä? Mhm. Sie kommen. Oder auch nicht. Camp. Aha, ja, sorry. Die Kasse kommt, glaub's. Darius, hier. Da ist die Kasse. An enemy has Ja, been Kasse slain. verscheucht. An ally has been slain. Nehmen wir ihn. Jawohl. An enemy has been slain. Oh, siehst du, wie er Text schwingt? Ja, Urstyle. You only need Chop, chop! once, fool. Du hast mich nie dran. Komm her! Bam! Ah, nein, warte. Oh, scheiße. No pain. Drauf, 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 drauf! Nein, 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 nein. Ah, Muss ich bekommen, muss ich bekommen. Tiziano. Nein, das sehe ich, dreh nicht durch. Ah, der Lack, der Lack. Aber Ah, Trotzdem sollten wir mal wieder gehen, kann ich das Gefühl. Ja, der Trank nicht genommen, hätte ich ihn genommen. Mhm. Hat noch so böse gewrestelt, Mann. Your turret has Ja, been oder destroyed. Prügelknall. Knockdown. Darius, useless. Und seit der 5. Minute oder so ein Tor mehr. Nein, etwa seit der 8. Oh, so lustig. Nichts mehr Bot, wenn ich da anschaue. Ist doch. Ah, da sind sie. Ally has been slain. Und tschüss, Mode. Noch nicht. Der ist eben ein schneller Charakter. Ah. Aber es ist nicht viel CC drauf. hat. Bitte. Ist das Schaden gewesen? Das ist von mir. Was? Ich hab nichts gesehen, Nein, sorry. So nah habe ich hure viel abgezogen. Ihr Sohn, Mann, ey, du siehst, Mann. Ich geh gescheiter wieder top. Hallo da. Darius! No, Feilax, sorry, Mann. Fang weg. Hinter uns. Ich Flash. Ich komme mit. Oh. Ja, der ist schon tot. Nein, noch nicht. Wenn er mal stirbt. Ja, mach Ja. eine Fähigkeit, nicht du. Ich hab gemeint, er stirbt der Tür. Wenn er ihre Fähigkeit ist verschwendet. Ja, kein Red Buff oder so. Oh no! Ja! Ich geh zurück. Okay. Hure Darius Geist. LOL. Top, lass sein. Einfach lass sein. Ich weiß nicht. Hey, holen wir uns Speedboots alle. Nur so, weil wir es können, weisst Ich hab schon gekauft. Du. Was? Ich hab schon. Aufwertung meine Nein, ich. Aufwertung Aha. ist nicht. Ja, Aufwertung kann man machen. Eifer, Aufwertung. Die holen wir uns nach. Also zuerst holen wir Maskerade und nachher holen wir den. Okay. Eis. Oh ja, ab. Und mal À la Kritik. Kriti Bands. Let it snow. So ist Verbesserung, à la Kritik. Ja, wieso geht der jetzt drauf? Stupid one. Ulti. Keine ready. Killing spree. Ja, yes, wie hast du jetzt? Auch 5-1. Ja, 1. Also 5-0. Ja. Komm, wir machen den Drachen. Schau mal! Ein Pedobär! Yeah! Yeah! Ja, da kommt etwas. Ja, ich komme zur Hilfe. Nicht ihr den Weg ab. Ulta! For great So noob-like, ehrlich. Da ist mein Schild. Sorry. Ah. Kriegt nicht viel Zahnrüstung. Ja! So hure Noob, ehrlich. Oh, der Flash. Seine Fähigkeit, die er braucht. Scheiße. Darius kurz durch. Rampage. misery loves company. Has destroyed a turret. Mein Tower! Hm. Ja, der kostet einen auf meinem Konto. Has destroyed a turret. Ja, zwei! Axe is thirsty. Darius Smith. Der ist hier. Hallo da. Hey. Kassier meine Axt. Your team has destroyed an inhibitor. Ach komm. Ich baue Ich noch kann- ihre Power. Ich will. Hey, Ich will. wir brauchen einen mehr. Ich Nein. klaue ihn sowieso. Also gut, dann klaut als erstes. Nein, lass ihn morden. Hahaha. Smite. Smite Noob. Oh. Ice Cream! So, jetzt Maskerade, Alacrity und noch das Buch. You only need to click once. Oh, unser Carry wird jetzt vernichtet. Oh ja. Pam! Adieu. Exekutiert. Das ist lustig. Ja, extrem. Ha, Hue, Hue, Hue. Ja, das kannst du sagen. V stands for violence. Komm her, du Bastard. Okay. Aber ich glaube, in der Mitte muss ich nicht wirklich pushen. Ah, Bot, Bot, Bot. Ja, Mann. Hier. Oh nein. Nein, Moment, da. Das hat der Tod. So, ist genug pinkt gewesen. Wenn wir Hey. ihn verwutschen. Macht Recall. If I must. Der ist immer da drinnen im Turm am Ja, schau, Start. da ist er gerade abgehauen. Ah! Nein! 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 Ich bin gestorben! Verfickte weg da, Scheiße! Was macht die? Flasche. Ah, jetzt hört doch auf, Darius zu fighten. Wieso bin ich nochmal verreckt? Wieso? Du bist unachtsam gewesen. Ja, in der Kirche klauen. So, die haben wir. Wer hat mich blau? Jetzt auf jeden Fall nicht mehr. Has destroyed a turret. Ah nein, Kork hat nicht gehabt. Also, Corki hat mich getötet. 8-1. Der Cocky. Hahaha. Was, Cocky. Der Weißt du, Cocky. weißt du, Cock auch noch heisst? Ja, Schwanz. Eben. Er ist eben ein Schwänzli. Lidl! Er ist eben ein Schwänzli. Der Schweizerdeutsch. Schweizer sagen jetzt noch im Korki Schwänzli. Also. Ich picke das Schwänzli. Ja, Take Schwänzli, Take Schwänzli! Ah. Hey, der Olaf hat ein neues Recall. Geil. Ja, nur mit dem Skin, glaub ich. Aber ja. Ganz zum Schluss geht der Rache. Ja, ist geil. Fussi. Da kommt Schwänzli, los, auf die Schwänzli! Ja, der holt die ganze Zeit ab. Mit dem Damage. Ja, jetzt hat die Ulti gewastet. Ich bin trotzdem tot. Er hat die Ulti gewastet. Ja, die Ulti aktiviert, dann bist du verreckt, bevor ich bin angekommen. Oh. Kommt daher, so noch. An ally has been slain. Ja, yeah, Mischu. Oh, Schon help. ja, Double Kill. Enemy, Double Kill, Double Kill. Komm, so. Mal, könntest du noch fast. No. Oh! Matrix Yeah. Ah, ausweichen. Minions! Minions! Ah, Minions! Ah! I'm so OP. 6, 2, 6, Mann. 11-2. Siehst du, kannst du mal ja doch spielen. Ja, wenn man will. Ja, aber ich finde den nicht so geil. Komm schon mit Pentakill. Oh, rausgenommen hat er ihn. Grace hat so rausgenommen. Weißt du, zuerst Ulti komplett verfehlen, aber nachher noch so hure heftig ausnehmen. Ah ja, Ah, das gehört sich einfach nicht. Das ist unartig. Das macht man einem Schwänzchen da. hätte ich nicht mal wollen. Der Diss. Du hast einen kleinen Penis. Dum, Ah ja. dum, Es ist eine Sie. dum. Alle. Hä? Ja, der hat die Rohklaue nur so nebenbei. Wer bet? Was? Die Rot. Du kleiner Mieser. Den nehme ich dir auch noch. Dann ich den Ist ja geil. Ja, du hast auch extra das Mais gebraucht und Mein nur. Schutzschild tut auch den Zeitschadenseffekt zufügen. Ah. GG. Schönes Spiel gewesen. Woohoo!